Wohin man schaut, nur Schnee und Eis, der Himmel grau, die Erde weiß, hei wie der Wind so lustig pfeift, hei wie er in die Backen kneift. Doch meint es mit den Leuten gut, erfrischt und stärkt, macht frohen Mut, ihr Stubenhocker, schämt euch, kommt nur heraus, tut es uns gleich, bei Wind und Schnee auf glatter Bahn, da hebt erst recht der Jubel an. Januar von Robert Reinig